Wie steht's mit meinem Ansehen im Lager? Ich hab mal mit ein paar Leuten geredet. Und? Scatty hat mir gesagt, er wäre gespannt, wie du gegen Kirgo abschneidest. Und er war sehr gespannt, ob du Karim herausfordern wirst. Whistler wartet auf sein Schwert. Du solltest dich entscheiden, ob du's ihm bringen willst. Sonst denkt er noch, du brennst mit seinem Erz durch. Sly hat mir erzählt, du hast Neck gefunden. Er wirkte sehr zufrieden. Zu Fingers habe ich dich ja schon geschickt. Du solltest ruhig etwas von ihm lernen. Thorus sagt, so einen wie dich können wir brauchen. Das allein ist schon verdammt viel wert für dich. Halt dich ran! Es gibt noch viel zu tun, wenn du es hier im Lager zu was bringen willst. Ach, da war das mit der Liste. Wenn die Liste so wichtig ist, wieso sollte Ian sie dann ausgerechnet mir geben? Mach's gut. Hör mal, die Rennerei wird langsam anstrengend. Wollen wir uns nicht irgendwo ein kuscheliges Plätzchen suchen und es uns gemütlich machen? Aber gerne doch. Das kuschelige Plätzchen haben wir draußen. Solange ich damit nichts zu tun habe, ich halte mich da lieber raus. Wer ist dann Matt? Was da? Ja, Matt, dann gehn mer außi. Is er noch da? Ja. So. Dann vielleicht weiter hinten. Du bist wie ein großer Bruder für mich. Ich hatte nie einen großen Bruder, auch keinen kleinen. Meine Eltern wollten mich nicht behalten. Ich bin sicher, das fiel ihnen nicht leicht. Bestimmt nicht. So, weil ich der große Bruder bin. Der hat genug. Hau den jetzt nieder. So, dann rauben mer noch aus. Und jetzt haben wir vielleicht endlich unsere Ruhe. So, da hätten wir noch ein paar Viecher zum Niederhauen. Hey Mann, du hast mich geschlagen! Ich schlag dich gleich. Mann! Jetzt haben wir uns ablenken lassen. Ich hab nicht die richtige Waffe. So, grad noch gut gegangen. Jetzt aber nochmal. Wir brauchen noch viel mehr Erfahrungspunkte. Oh, vielleicht noch eine. So. Nehmen wir das mit. Die haben wir und jetzt den noch. So, da haben wir hier noch ein paar Scavenger. Schwimmt da was rum? Nee. Es waren doch da drüben noch irgendwo. Genau, den machen ma aa noch gleich nieder. So, genau. Waren ma da hinten schon mal? Ich kann da mal nachschauen. Ach, da haben wir wieder Fliegen. Und Wölfe. Na, jetzt. So. Da gibt's nix. Das, glaub ich, war wieder ein Lurker. So, da war Wolf. So, noch ein bissel Kraut mampfen. Speichern. So, und auf geht's gegen den Wolf. Hat ja ganz gut hingehaut. So, die Truhe geknackt. So, und die haben wir aa geknackt. Ja, hat sich auf jeden Fall gelohnt. Und jetzt müssen wir zurück ins alte Lager und dann werden wir das ganze Klump verkaufen. Was passiert? Wahrscheinlich hast du recht. Man darf auch nicht an. Man darf nicht alles glauben, was man... Das ist wirklich Moment.